Schnarchen betrifft viele Menschen und stört den Schlaf erheblich. Doch was sind die Ursachen? Wir zeigen dir, was wirklich dahinter steckt und wie du besser schlafen kannst. Verengte Nasenwege durch Polypen oder eine verkrümmte Nasenscheidewand behindern die Atmung. Diese anatomischen Besonderheiten können Schnarchen verursachen. Übergewicht und Fettgewebe im Halsbereich verengen die Atemwege. Schon kleine Gewichtsveränderungen können eine große Wirkung auf das Schnarchen haben. Alkohol und Schlafmittel entspannen die Rachenmuskulatur zu stark, was Schnarchen begünstigt. Besonders nachts kann dies problematisch sein. In den Wechseljahren sinkt der Östrogenspiegel, was zu weniger Muskelspannung im Rachen führt. Auch Frauen sind daher vom Schnarchen betroffen. Stress verändert die Atmung und erhöht das Schnarchrisiko. Entspannungstechniken wie Yoga und Atemübungen helfen, ruhiger zu schlafen. Bei sleeplab.ch findest du professionelle Analyse und individuelle Hilfe gegen Schnarchen. Wir bringen das Schlaflabor zu dir nach Hause. Erkenne die Ursache und finde die passende Lösung für besseren Schlaf.